Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Und es gibt mal wieder ein paar neue Producer Notes, die wir uns gleich mal anschauen werden. Die sind schon ein paar Tage alt. Für die Leute, die sich jetzt wundern, ich nehme das Ganze hier noch am Sonntag auf, deswegen ist bei mir noch gerade das Hexen-Event online. Ja, und zwar mit dem Thema diesmal: Braucht Shakes and Fidget eigentlich neue Klassen? Das ist so ein bisschen der Slogan von der Folge, und da würde ich mal auch direkt euch dazu aufrufen. Oh, perfekt, ja. Da würde ich ganz gerne mal euch dazu aufrufen, in die Kommentare zu schreiben, sachlich zu diskutieren. Wie seht ihr das Ganze? Braucht Shakes and Fidget eigentlich neue Charakterklassen, oder ist das Spiel so, wie es ist, von der Auswahl her, von den Klassen erstmal so umfangreich genug? Ne? Am Ende gibt es da dann noch meine persönliche Meinung zu, aber zuallererst schauen wir uns das Ganze mal an. Das ist die Producer Note, die am 19.08. erschienen ist. Und ich sage schon mal gleich vorab, ich hatte mir das einmal schon mal kurz durchgelesen gehabt. Es wird relativ wenig auf das Thema eingegangen, ob Shakes and Fidget an sich neue Klassen braucht oder nicht. Das ist so ein, wie hier schon steht, kontrovers diskutiertes Thema. Aber selbst darauf eingegangen wird nicht. Deswegen würde ich, wie gesagt, euch sehr gerne mal befragen, wie ihr das Ganze seht. Ja. So, und dann fangen wir mal direkt an. Ob neue Klasse in Shakes and Fidget eingeführt werden sollen. Ob neue Klassen, schon wieder komplett lost hier an der Stelle, eingeführt werden sollen, scheint ein kontrovers diskutiertes Thema zu sein. Wir denken, neue Klassen tun dem Spiel gut und geben ihnen eine gewisse neue Würze. Neue Klassen ermöglichen es Spielern, eine Klasse zu spielen, die es bisher nicht gab, aber möglicherweise gewünscht wird. Der Einführung einer neuen Klasse geht ein kreativer Prozess voraus. Wir diskutieren, welche Klassen interessant sein könnten, um sie dem Spiel hinzuzufügen und die zum Spiel passen. Eine neue Klasse sollte außerdem spannende Aspekte mit sich bringen und zu einem gewissen Grad das Spiel verbessern. Ja, das ist natürlich schon der erste Punkt. Inwiefern verbessern die neuen Klassen das Spiel in Bezug jetzt zum Beispiel auf alte Server? Es gibt ja auch Leute, die die neue Klasse nicht direkt auf den neuesten Server spielen, sondern auf alten Servern. Finde ich persönlich ganz nice, muss ich sagen, so eine Aufholjagd mit einer neuen Klasse auf einen alten Server. Allerdings werden diese wohl erstmal konkurrenzmäßig auf dem Server nicht sich mit den ganz oben messen können, müssen sie aber auch nicht, ne? Aber ja, also ich finde es eigentlich ganz nice, so auf alten Servern zu starten, aber es ist ein sehr mühseliger Weg. Im ersten Schritt entscheiden wir, welches Hauptattribut der neuen Klasse zugeordnet werden soll. Das ist meines Erachtens, denn geht es danach, welches Attribut halt noch fehlt. Ne? Bisher hatten noch Intelligenzklassen gefehlt, jetzt wurde dem Bade halt eine Intelligenzklasse bzw. das Attribut hinzugefügt. Im Falle des Baden haben wir uns dazu entschieden, dass wir gerne eine Klasse hinzufügen möchten, deren Hauptattribut Intelligenz ist. Sobald diese Entscheidung getroffen wurde, beginnt der eigentliche kreative Prozess und es wird diskutiert, zu welchen Klassen dieses Hauptattribut passen und welche Fähigkeiten sie haben könnte. Ihr merkt schon, in welche Richtung das geht. Es wird über den Kreativprozess intern jetzt darüber berichtet, allerdings nicht so richtig auf den Punkt, wird nicht richtig eingegangen, ob das Spiel überhaupt das Ganze wirklich benötigt oder ob man sich da vielleicht eventuell an anderen Dingen mehr orientieren sollte. Ich weiß, es gibt verschiedene Entwickler in diesem Studio, ne, falls das Argument gleich kommt, die für verschiedene Aspekte des Games zuständig sind. Ne? Das sage ich euch auch gleich nochmal. Für die Leute, die sagen, die sollten mal anstatt mit einer neuen Klasse, sollten sie mal lieber daran arbeiten, die Server-Performance zu verbessern oder das Backend zu verbessern, anstatt jetzt noch eine neue Klasse hinzuzufügen in das Spiel. Aber es sind natürlich verschiedene Leute für verschiedene Bereiche in dem Spiel zuständig. Ne? Was man nur anmerken könnte, ist halt, dass man eventuell ein paar mehr Leute für einen bestimmten Bereich eventuell abstellen kann. Ja, das kann man vielleicht, das kann man so sagen. Genau.
Wo waren wir? Passen würde. Okay. In dieser Phase ist das gesamte Team von Player Games dazu eingeladen, sich in den Prozess einzubringen und Vorschläge zu machen und ihre eigene Meinung zu äußern. Wenn wir uns für eine spezielle Klasse entschieden haben, liegt es nun an unseren Game Designern, die Details für die Klasse festzulegen. Im Falle des Barden war die Intention, eine Klasse zu erstellen, die mehr Komplexität mit sich bringt und dem Spieler abverlangt zu überdenken, welche Eigenschaften wichtig sind. Zudem sollte der Barde dem Spieler mehr Variabilität geben, wie er ihn spielen kann. Ist an sich ja kein schlechter Denkprozess so. Natürlich spielt es bei der Entwicklung einer neuen Klasse auch eine Rolle, wie diese mit existierenden Klassen interagiert. Ja, dies beinhaltet mathematische und theoretische Annahmen, die jedoch nur durch echte Spieltests und Spielerfeedback untermauert werden können. Aus diesem Grund nutzen wir unsere Beta-Server dafür, um unseren Spielern die Möglichkeit zu geben, eine neue Klasse zu testen. Ist per se auch erstmal nichts Falsches. Durch diese Tests können wir wichtige Daten sammeln, die uns dabei helfen, herauszufinden, ob unsere theoretischen Annahmen die Erwartungen erfüllen. Es ist durchaus möglich, dass es aufgrund der Erkenntnisse Änderungen geben muss, sollte sich herausstellen, dass eine neue Klasse zu stark oder zu schwach ist oder eine Spielmechanik nicht so funktioniert, wie wir uns das gedacht haben. Zusätzlich zu den erhobenen Daten evaluieren wir das Feedback der Spieler, die an den Playtests teilgenommen haben. Dazu ziehen wir unsere Social-Media-Kanäle wie das Forum oder Discord zu Rate und führen Umfragen durch, um zu sehen, ob eine neue Klasse auf Akzeptanz trifft oder ob wir diese überarbeiten müssen, um die Erwartungen unserer Spieler zu erfüllen. Wenn wir an dem Punkt sind, eine neue Klasse final entwickelt zu haben, geht es an die Integration derselben in den Live-Betrieb. Nachdem eine neue Klasse eingeführt wurde, beobachten wir diese weiter, um zu sehen, ob unsere und die Erwartungen der Spieler erfüllt wird. In der Regel ist das der Fall. Sehen wir jedoch Probleme oder Unstimmigkeiten, ist es durchaus möglich, dass die Klasse erneut angepasst wird, um besser ins Spiel zu passen. Ja. Also so ein bisschen der Headliner war so gewesen, jetzt nicht speziell hier in dem Text, aber halt auch im Discord. Da stand eigentlich fast dasselbe drin, nur halt auf Englisch. Ob es nötig ist, sagen wir mal, jetzt momentan eine neue Klasse ins Spiel einfließen zu lassen. Und wie gesagt, eure Meinung würde mich da auch sehr gerne interessieren. Ich bin da generell neuen Content gegenüber nicht abgeneigt. Ganz im Gegenteil, ich befürworte das sehr. Allerdings muss ich sagen, dass eine neue Klasse an sich für mich jetzt nicht so reizvoll ist und für viele Spieler da draußen vielleicht auch nicht, aber ich will natürlich nicht mich auf euch ummünzen so. Das ist natürlich ganz klar, weil ich habe schon meine Klassen, die ich spiele, und eine neue Klasse, die mich so hart fesselt, dass ich sie ins Endgame bringen möchte. Ich glaube, sowas werden die nicht rausbringen. Keine Ahnung. Ich weiß selbst nicht, ob es sowas nochmal geben wird, dass ich nochmal irgendein Char ins Endgame bringen möchte und damit meinen 4. Langzeit-Account anfange. So, persönlich muss ich sagen, ich bin eher neuen Content gegenüber positiv eingestellt, weil davon alle Spieler was haben, als einer neuen Klasse ich positiv gegenübergestellt bin, weil wirklich davon nur Leute was haben, die halt eben sich effektiv dazu entscheiden, eine neue Klasse zu beginnen automatisch. Das geht ja damit einher. Du musst halt eben einen neuen Char erstellen, den du halt lange spielen willst, beziehungsweise testen möchtest, um halt eben dieses Spielerlebnis zu haben. So, das haben halt eben nur die Spieler, die sich dazu entscheiden. Wohingegen für ein neues Content, für Content-Erweiterung in-game, ja alle Spieler betroffen sind. So. Und deswegen bin ich erstmal großen Content-Veränderungen erstmal ein bisschen positiver gegenübergestellt als einer neuen Klasse. Meine persönliche Meinung wäre, dass es ausreichen würde, wenn man sagt, wir releasen alle 2 Jahre eine neue Klasse. Das wäre so ein Rhythmus, wo ich sagen könnte, da wird das Game nicht überflutet mit. Es ist nicht zu viel, aber es ist auch nicht zu wenig, weil wir haben schon jetzt mittlerweile echt verdammt viele Klassen in Shakes and Fidget. Ja, und deswegen
muss ich nicht unbedingt noch so eine neue Klasse haben. Wie gesagt, für mich persönlich trifft das eh nicht zu, dass ich noch hier großartig irgendwas Neues anfange und deswegen dahingehend dann eher lieber neuen Content für alle Leute. Ne? Ich weiß natürlich auch nicht, wie das aussieht jetzt intern da, ob die Entwickler, sehr viel Pech gehabt heute hier mit Glücksrad und Würfelspieler, ob dieselben Entwickler bzw. dieselben Köpfe für die neue Klasse zuständig sind, die halt auch für neuen Content zuständig sind. Content-Updates in-game. So, ne? Das weiß ich natürlich nicht. Kann natürlich auch sein, dass auch im Hintergrund daran gearbeitet wird. Ich denke mal, da wird in Zukunft dran gearbeitet werden, dass sich Shakes & Fidget auch immer stetig erweitert, ohne das Game zu überlasten, ohne dass es zu viel wird. Das ist nämlich auch immer genau dieser Drahtseilakt, den sie finden müssen. Dieser schmale Grat zwischen überfüllt eigentlich nur überfüllt, weil zu wenig ist in Shakes & Fidget nicht drin. Sind wir ehrlich, es gibt schon verdammt viel, an das man täglich denken muss. Manche sagen schon jetzt, das ist zu viel. Manche sagen, klar, geht noch mehr. Ne? Für die Leute, die ein bisschen mehr Zeit haben. Für mich, ich bin, wie gesagt, als Content Producer, sag ich mal, von Shakes & Fidget, ne? Der ich ja jetzt mehr oder weniger geworden bin. Das aber alles noch natürlich hier so mache, weil ich da Lust drauf habe und nicht, weil ich dazu irgendwie verpflichtet bin oder so, ne, was ich da auch teilweise gehört habe für irgendwelche Gerüchte da im Umlauf sind. Muss ich nicht hier irgendwas Anzahl an Videos oder sowas für Shakes & Fidget produzieren. Ich kann jetzt, von heute auf morgen kann ich mit Shakes & Fidget aufhören, es würde keinen jucken, so vom Ding her. Ja. Das kommt alles nur daraus, weil ich halt da eben extrem Bock drauf habe. Ne? Und deswegen, so genau habe ich dann halt auch Bock drauf auf neue Updates, weil ich dann halt auch neue Sachen zeigen kann. Es gibt neue Sachen, die man spielen kann, vielleicht neue Erlebnisse, wie damals der Legendary Dungeon war auch neu, haben alle gefeiert so, weil es halt so ein bisschen auch, sag ich mal, in diese 3D-Richtung geht. Es ist nicht 3D, aber es ist so dieses Fake 3D, diese 2D-Sprites, die so ein bisschen, so das Gefühl vermitteln, ey, du bewegst dich hier vorwärts und nicht nur hier von Kampf wie von links nach rechts, so, ne? Das ist schon ganz nice. Ist mittlerweile aber auch nichts mehr Neues, ne? Und die Konsumgesellschaft wird halt auch immer anspruchsvoller, was halt eben so eine Sachen angeht. Es kommt schnell was viel Aktuelles, aber es geht noch schneller wieder weg, dass es dann inaktuell ist. Nach dem 2., 3. Dungeon hat man schon gesagt, genau das gleiche wie beim Elevator. Ja, okay, gut. Ja, kennt man jetzt halt mittlerweile schon. Ne? Und ich bin halt großer Fan davon, zu sagen, dass man temporäre Events auf jeden Fall einbinden kann in Shakes & Fidget, weil man dann temporär ein bisschen belastet ist, aber das kein Dauerzustand ist. Weil Shakes & Fidget, man hat schon viel zu tun und wenn diese 10 Tage Leggy Dungeon sind oder Elevator, dann hat man für einen kurzen Moment ein bisschen mehr zu tun. Keiner von uns könnte sich vorstellen, das auch noch jeden Tag zu bedienen, deswegen meine ich, mit dauerhaften neuen Content ist es schwierig in Shakes & Fidget, weil man schon viel zu tun hat. Ja. Deswegen diese temporären Events sind auf jeden Fall eine coole Sache, meiner Meinung nach. Ich finde aber auch, dass man Content ein bisschen besser aufteilen könnte. Wenn wir ehrlich sind, das meiste ist für das Early- und Mid-Game konzipiert. Die meisten Updates, die rausgekommen sind, finden unter Level 100 statt. Ja, alles, was da drüber ist, gut. Auch noch teilweise ist ja auch noch alles Early Game. Alles bis 200 bis 300 ist ja alles noch Early Game. Ne? Dann fängt nachher so langsam irgendwann das Mid-Game erst an. Ne? Und deswegen kann man eigentlich fast sagen, dass ist eigentlich alles aufs Early Game konzipiert, so, dass die Leute, deswegen sind ja die Serverstarts auch so interessant, dass die Leute viel zu tun haben, viel zu zeigen haben, viel zu machen haben, so, ne? Und das ist alles halt über diese Level so staffiert. Aber drüber hinaus neue Sachen freischalten ab Stufe 500 irgendwie, das ist halt eben nicht der Fall. So, ist natürlich auch nicht so lukrativ, weil halt eben die Leute
meistens gar nicht bis dahin so spielen oder viele Leute da gar nicht die Ausdauer für haben. Trotzdem kann man, weil man dann ja später nachher weniger zu tun hat, weil man ja dann gewisse Features zum Beispiel hier schon fertig hat, hat man da zum Beispiel gar nichts mehr zu tun hier großartig. Genauso wie mit dem Unterweltausbau, Festungsausbau. Irgendwann ist man fertig, man hat nichts mehr zu tun und dann kann man ja gewisse Erweiterungen tätigen. Sagen wir mal, irgendwie nach 3 Jahren seid ihr jetzt mit der Festung durch, dann habt ihr ein gewisses Level erreicht, sagen wir mal 500 oder so, ne? Und ab da an kann man dann sagen, ab hier an kann man jetzt halt eben neuen Content für diese Spieler hinzufügen, dass das dann halt auch eben so engmaschig, wie das auf die ersten 100, 200, 300 Level da verteilt ist, dass das eben auch ein bisschen weiter nach hinten gestreckt wird. Ne? Das ist so ein bisschen, was ich mir für die Zukunft wünschen würde. Wie gesagt, ansonsten zum Thema neue Klasse. Gut, persönlich, ich muss es nicht haben. Es ist ganz nice, mal so zum Zeigen. Für mich persönlich ist es nicht weiter relevant, sag ich mal, weil ich sowas nicht auf lange Zeit spielen werde. Ich werde es testen, ich werde meinen Spaß damit haben, ich werde Videos davon machen, so. Aber es ist nichts, wo ich mich so langfristig dran erfreuen kann, wie zum Beispiel halt eben neuen Content für etwas fortgeschrittenere Spieler, sag ich mal. Ne? Und ich hoffe mal, dass da in Zukunft auch, wenn das Backend halt ein bisschen sich eingespielt hat, dass da halt auch eben ein bisschen dran gearbeitet wird, für halt eben Content, der ein bisschen fortgeschrittener ist. Beim Elevator haben sie es ganz gut gelöst an sich so, weil halt für die Early-Game-Spieler ist es halt relativ schwer voranzukommen, aber halt auch für die Endgame-Spieler ist es fast unmöglich, auch durch den Elevator durchzukommen, weil halt eben die Gegner so schwer sind. Ne? Das ist halt eben schon eine Sache, die alle Spielertypen von Early, Mid und Late Game betrifft irgendwo und den allen Spielern irgendwo eine Grenze aufzeigt und nicht sagt hier so, hey geil, neuer Dungeon und du bist Stufe 600 in der Lichtwelt und zack, drückst 10-mal Enter und hast den Dungeon down. So, 10 Etagen, ja. Das macht für die Late-Game-Spieler auch keinen Spaß. Dafür gibt es ja eben die Schattenwelt, ne? Und dafür kann es vielleicht auch hoffentlich bald eine neue Ebene oder sowas geben, ne? Also ich bin gespannt, wie gesagt, weiterhin, was für Möglichkeiten das neue Backend dann noch bieten wird, was für neue Updates kommen werden. Und ich hoffe, da wird sich dann demnächst auch dann mehr darauf spezialisiert als auf eine neue Klasse. Denn eine neue Klasse interessiert gefühlt nur einen Bruchteil langfristig der Leute oder die Leute, die halt wirklich ganz Shakes and Fidget ausmachen. So, ne? Ich meine, klar, viele haben sich jetzt auf dem neuen Server registriert mit der neuen Klasse und viele wollen die auch testen, viele hören dann aber auch dann wieder auf zu spielen, so wie ich jetzt zum Beispiel. Ne? Und deswegen, klar, ist natürlich der größte Cash-Grab. Serverstarts sind immer die größten Cash-Grabs für das Unternehmen und damit finanzieren die auch größtenteils Shakes and Fidget an sich, weil die halt am lukrativsten sind. Deswegen kommt das halt eben auch so häufig. Und deswegen glaube ich auch nicht, dass alle 2 Jahre eine neue Klasse kommt, sondern halt eben vielleicht einmal pro Jahr oder so, was vielleicht auch noch in Ordnung ist. Ne? Ich weiß jetzt nicht, wann warte mal, was war jetzt die letzte Klasse? Ich glaube, der Druide davor, oder? Ich glaube, der Druide war jetzt die letzte Klasse davor, ne? Wann der erschienen ist. Aber vielleicht kann man da dann auch so eine Zeitspanne sich dann zusammenreimen, wie vielleicht dann neue Klassen released werden. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Na gut, auf jeden Fall lasst mich gerne eure Meinung dazu in den Kommentaren wissen. Ich lese mir auf jeden Fall alles durch, was da so eure Gedanken zu sind. Ob Shakes and Fidget neue Klassen nötig hat oder eher weniger, ob sie sich auf andere Sachen vielleicht ein bisschen mehr konzentrieren sollten. Aber ja, vergisst dabei halt auch nicht, dass die verschiedenen Leute auch für verschiedene Bereiche tätig sind. Ne? Dass man jetzt nicht unbedingt den Fortschritt des Backends jetzt flamet und als Argument nimmt, ja, aber Hauptsache eine neue Klasse releasen, so, ne? Da haben ja die Game Designer oder die das, was weiß ich, gestalten, die diese Klasse, keine Ahnung, vielleicht designen oder so, die haben ja gar nichts mit der Entwicklung des Games zu tun, so an sich, ne? Oder mit der IT oder keine Ahnung. Ne? Das sind ja alles verschiedene Bereiche da. Gut, das war es soweit. Länger als ich gedacht hätte, aber viel gelabert auf jeden Fall. Und ja, wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.